Protein für den Hund oder Vitamine für die Katze? Warum kaufen die Leute das? Weil die Hunde und Katzen ein Kinderersatz sind und die Leute nur das Beste möchten. Tierfutter ist ein grosses Geschäft. Gerade im Bereich der Nahrungsergänzung investiert zum Beispiel Nestlé einen Haufen in die Forschung. On cat, for example, we would have supplements in order to allow the cat to drink more. On dogs, we would have like probiotic, which would help all the GI. Bei den Hundehalterinnen und Hundehaltern sind Supplemente für Haustiere gefragt. Zum Beispiel Grünlippenmuschelpulver. Das ist gegen Gelenkschmerzen und für Gelenke zuständig. Das verkaufen wir auch am meisten. Doch immer ist Nahrungsergänzung nicht wirklich nötig. Manchmal braucht es Zusätze, wenn die Tiere nicht gesund sind oder Gelenksprobleme oder Ähnliches zeigen, dann kann man ergänzen. Und ansonsten bei einem Alleinfuttermittel muss man nichts ergänzen. Wenn man hausgemacht füttert, dann muss man auf jeden Fall bestimmte, zum Beispiel Spurenelemente oder Vitamine ergänzen. Tiernahrung boomt. Allein Nestlé hat damit im letzten Jahr über 18 Milliarden Franken erwirtschaftet. Der Trend um Nahrungsergänzung für Tiere macht das Geschäft noch interessanter.